Das schöne Wetter hat nicht nur Ruderer vorausgelockt. Das Wetter war auch für Heissluftballonfahrer ideal. Die wollen in diesen Tagen das Bischofszell hoch raus. Schon zum zweiten Mal findet dort nämlich die Schweizer Meisterschaften im Heissluftballonfahren statt. Rund 30 Teams, darunter auch Sonic aus dem Ausland, kämpfen um den Sieg im Swiss Cup. Die Schweizer Teams konkurrieren zusätzlich noch um den Schweizer Meistertitel. Der Daniel Sager ist mit dem vierfachen Schweizer Meister abgehoben. Der Stefan Zeberli, da rechts im Bild, hat an der Schweizer Ballonmeisterschaften schon ein paar Erfolge verbuchen. Auch dieses Jahr wird er zusammen mit seiner Crew den Meistertitel holen. Abheben tut auch einer der Organisatoren des Wettkampfs, aber nur zu Beobachtungszwecken. Angst müsse laut ihm niemand haben, der bei gutem Wetter in einen Ballon steigt. Das ist viel weniger gefährlich als Autofahren. Ich sage immer, das Gefährlichste am Ballonfahren ist das Anfahren auf den Startplatz und wieder das Heimfahren. Man muss den Wind beachten, man muss das Wetter anschauen, das ist klar. Der Pilot ist da eigentlich der am meisten dazu beitragen kann, dass es eine sichere Fahrt gibt. Zu einer sicheren, aber vor allem auch zielführenden Fahrt trägt bei jedem Ballonteam auch die Bodencrew bei. Sie messen, woher der Wind in den tieferen Lagen kommt. Wir können lediglich mit der Höhe und der Windveränderung steuern. Desto höher der Ballon ist oder desto variabel wir fahren, desto mehr haben wir Windschichten, die wir steuern können. Jetzt hier kommt er relativ hoch, schön mit 310 Grad und tief haben wir sogar 180 Grad. Und das ist auch unsere Aufgabe am Boden, um den Wind anhand vom Kompass durchzugehen und mit Heliumballonchen auszumessen. Der Ballonfahrer muss also seine Flughöhe ständig anpassen. So kann er in unterschiedliche Winde hineinkommen, die ihn in Richtung Ziel bringen können. Damit es an den Meisterschaften noch ein bisschen schwieriger wird, wie nur von A nach B zu fahren, müssen die Fahrer am Wettkampf noch unterschiedliche Aufgaben lösen. Wir haben eine Qual der Wahl, das heisst, der Pilot hat 2 Ziele zur Verfügung, die er wählen musste. Eines von diesen 2. Er muss außerhalb eines Kilometer starten und muss das gelbe Zielkreuz hier unten anfahren, einen Marker abwerfen und desto näher, desto besser. Rund 3 Stunden haben die Ballonfahrer Zeit, um 5 unterschiedliche Aufgaben zu lösen. Das Team Zeberli schafft es frühzeitig fertig. Insgesamt denke ich, müssen wir zufrieden sein. Es war sehr, sehr schwierig, sehr, sehr schwachwindig. Und wir sind sicher richtig gefahren, dass wir nach Osten gekämpft haben, um eine gute Ausgangslage zu haben für alle weiteren Aufgaben. Da haben wir natürlich mit ein bisschen Stress eine Aufgabe vergessen zu lösen. Und das ist natürlich nicht so toll, das bringt sehr wenig Punkte. Aber insgesamt unterm Strich müssen wir zufrieden sein. Ob es für das Team Zeberli auch dieses Jahr wieder zum Titel vom Schweizer Meister langt, kommt am Sonntag aus, wenn alle Wettkämpfe abgeschlossen sind.